Diese Tabelle erstreckt sich über drei Seiten, aber nur auf der ersten Seite sind die Spaltenüberschriften zu sehen. So ändern Sie das. Klicken Sie in eine beliebige Zelle der ersten Zeile und dann im Register Layout der Tabellentools auf Datenüberschriften wiederholen. Besteht die Tabellenüberschrift aus mehreren Zeilen, gehen Sie so vor. Markieren Sie die Tabellenzeilen, die auf jeder Seite als Überschrift angezeigt werden sollen. Jetzt klicken Sie wie gehabt im Register Layout der Tabellentools auf Datenüberschriften wiederholen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017